wollten jetzt gerne den zweiten Satz aus dem S-Dur-Trio von Franz Schubert, Opus 100, spielen. Aber dieses Stück beginnt mit einem sehr schweren und exponierten Cello-Solo, das ich leider nicht spielen kann. Und deshalb wollte ich lieber eine Geschichte erzählen. Ich bin neulich im Zug gefahren und da habe ich eine Frau kennengelernt. Sie saß mir gegenüber, sind wir ins Gespräch gekommen und es hat sich herausgestellt, dass sie eine niederländische Linguistikprofessorin ist. Sie arbeitet an der Universität von Leiden und hat mir von ihrem Forschungsschwerpunkt berichtet. Und zwar forscht sie gerade zu einer sehr interessanten Sprache, die wird im Grenzgebiet von Brasilien und Suriname gesprochen, im Distrikt Sipi-Lavini. Das ist ein relativ kleines Gebiet, ungefähr 2200 Leute sprechen diese Sprache und diese Sprache heißt Trio. Trio ist eine sehr interessante Sprache, weil sie in ihrer Grammatik Konfliktvermeidung beinhaltet. Also einerseits wird diese Sprache sehr leise gesprochen, fast im Flüsterton. Laute und unhöfliche Töne sind dadurch von vornherein quasi ausgeschlossen. Aber das Interessante an dieser Sprache ist, dass die Grammatik einen dazu zwingt, den Wahrheitsgehalt seiner Aussagen kenntlich zu machen. Also wenn ich jetzt sage, das Wetter ist schön, dann muss ich auf Trio ganz genau deutlich machen, sehe ich das gerade, habe ich das gehört, nehme ich das an oder behaupte ich das jetzt einfach nur. In diesem Punkt ist Trio eine sehr differenzierte Sprache. Die Amtssprache in Sipi-Lavini ist Niederländisch. Und das führt oft zu Missverständnissen und Konflikten. Der Niederländisch ist bei weitem nicht so differenziert wie Trio. Und wenn ein Satz übersetzt werden muss, dann kann das oft zu Missverständnissen führen. Wenn ich zum Beispiel ein Staatsbeamter bin und sage, ich wollte eine Schule bauen und jetzt habe ich gemerkt, es ist nicht genug Geld dafür da, dann muss ich bei der Übersetzung auf Trio ganz genau meinen Wissensstand zum jeweiligen Zeitpunkt kenntlich machen. Denn sonst kann es leicht passieren, dass es sich auf Trio so anhört, als hätte ich schon von vornherein gewusst, dass kein Geld für diese Schule da war. Und ich werde sozusagen als Lügner entlarvt. Dass diese Sprache so differenziert ist, ist besonders interessant, weil sie von einer sehr ursprünglichen Bevölkerung gesprochen wird, die hauptsächlich von der Jagd und vom Fischfang und vom Ackerbau lebt und die mit ihren Kanus durch den Urwald von Siedlung zu Siedlung fährt. Die Kommunikation in dieser Gegend erfolgt hauptsächlich über das Radio. Deshalb schallt in der Gegend, wo Trio gesprochen wird, den ganzen Tag das Radio durch den Urwald. Und auch die Radiomoderatoren sprechen Trio.